bitte darüber, ja? Ja. Pack doch mal Glas.
Vielleicht nur gewollt, wer weiß. Nochmal zurück. Wollt aber eine, echt hoch, ne? Hoppala. Zuverlässig sind die wieder. Das muss so. Schnipp, oder? Herr Bräuli sucht. Schon 3 gefunden.
sehe. So gut gar nicht an. Braucht auf jeden Fall. Ich sehe den Wasserfall. Ja, ist Vulkan. Nee, der kommt nicht. Wasserfall habe ich schon 100 Mal gesehen. Ja, 100 Mal.
Schönes.